Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es wieder eine Runde Shakes and Fidget. Ja, heute ist wieder Tag des Kalenders. Heute bekommt wieder die ganze SF-Welt ein Level-Up. Ja, zumindest die etwas älteren Welten, wo ja auf denen der Kalender, der Daily Login-Bonus gleichzeitig released worden ist. Auf den neueren Welten, so wie hier auf W50 als Beispiel. Da sind die Tage natürlich ein bisschen verrutscht, ne? Aber das ist nicht weiter wild. Dafür ja, erreichen wir hier ein paar Tage später dann das Kalender-Level-Up. So, wir haben einmal hier auf dem Free-to-Play-Account jetzt das Level-Up, 442, ja. Und dann haben wir einmal hier auf dem guten Battle Majors Level-Up, da sind wir 526, sehr nice. Das sind halt immer 1,5 Milliarden XP, so, ne? Das ist halt ganz cool. Jo, und dann einmal auf dem Main, hier ist es nämlich gleich soweit. Hier ist die Stadtwache gleich fertig. Und ich glaube zu meinen, dass wir hier auf dem Account jetzt mit dem Kalender-Level-Up jetzt das maximale oder die maximale Stadtwache bekommen, also den maximalen Stadtwachen-Bonus bekommen, so, ne? Also, nochmal für die Leute, die es vielleicht nicht wussten, ne? Die Stadtwache richtet sich ja nach eurem Level, also je höher ihr im Level seid, umso mehr Gold produziert die Stadtwache. So, dann gibt es aber sowas wie einen Goldcap, das kennt ihr ja bereits aus den Questen und so. Ne, das ist auf 16,5 Millionen Gold pro Quest gecapped. Da zählen dann halt noch die Runenboni rein, da zählt der Turm rein, da zählt der Gildenbonus rein. Ansonsten wäre das Ding auf 10 Millionen gecapped, soweit ich weiß. Ja, auch 10 Millionen halt, ne? Und bei der Stadtwache ist es halt eben nicht anders. Ab einem bestimmten Level erreicht man hier auch das Cap, ja, und das sind halt 10 Millionen Gold. Ihr kennt das bestimmt, wenn ihr Gold-Event oder sowas spielen solltet oder ja, das gleiche Level oder höheres Level habt als ich, ne, dann werdet ihr das kennen, dann habt ihr quasi jeden Tag Gold-Event sozusagen mit eurer Stadtwache, ne, und das ist halt ziemlich cool. Und ja, soweit ich weiß, ist das ab Stufe 582. Könnt jetzt auch hart failen und dass das erst ab 583 ist, dann erreichen wir das erst ein bisschen später. Ja, aber wir werden es auf jeden Fall rausfinden in 14 Sekunden und da bin ich auf jeden Fall mal gespannt, ob wir jetzt das Cap erreichen. Das heißt, pro Stunde produziert die Stadtwache hier 10 Millionen Gold. Ne? Das ist halt eben werden wir jetzt gleich rausfinden, 582 oder 83, ich weiß nicht ganz genau. So, jetzt haben wir noch produziert mit einer Stadtwache von 581. Ja? Also 581 bekommt man pro Stunde hier 9,972050 Gold. So, jetzt haben wir das Level Up, jetzt sind wir Stufe 582. Sehr cool auf jeden Fall. Ja, weiter. Und jetzt finden wir mal raus, wie das denn jetzt so ist mit der Stadtwache. So, wir gehen mal hier drauf. Und wir sind am Cap. Ja, es ist richtig. Es ist ab 582 bekommt man hier den maximalen Bonus von der Stadtwache. Ist schon cool zu sehen, ja, aber irgendwie auch traurig, weil jetzt geht die Stadtwache nicht mehr höher. Jetzt ist aus, Schluss, vorbei. Ne, ab der Stufe ist jetzt hier finito. Ja, aber cool zu sehen, dass es jetzt hier auch einfach eine komplett glatte Zahl ist. Ne? Genau, ja, so sieht es halt immer aus, wenn man halt Gold-Event spielt oder so. Ne? Das ist halt jetzt eben bei mir immer der Fall. Ihr seht ja, wir haben es kein Gold-Event, wir haben gar nichts hier gerade am Start. Und deswegen, ist es halt umso wichtiger auch, ne, dass man so schnell wie möglich seine Alu durchklickt. Und deswegen sammle ich halt genug Sanduhren dafür, dass man halt so schnell wie möglich dann auch die Stadtwache wieder reinballert, um dann halt eine bessere Goldproduktion am Ende des Tages zu haben. Ne? Und könnt ihr mal reinschreiben, wie weit ihr im Level seid und ob ihr auch schon an der Stufe hier, wie ich, hier angelangt seid, 582, ob ihr da auch schon so seid drüber oder vielleicht auch so drunter, ja, oder ob ihr das überhaupt gewusst habt, ab welchem Level das überhaupt zu erreichen ist, dieses Cap, oder dass es überhaupt ein Cap gibt. Ja, wissen ja auch viele nicht, ne? Manche denken ja, das geht ins Unermessliche so, ne? Aber ab einer bestimmten Stufe hat alles irgendwo sein Zenit erreicht, ne? Und das ist halt eben beim Gold
nicht anders, ne? Nur halt bei der Erfahrung, da geht es halt immer weiter bergab, umso höher man im Level ist, ja. Durch dieses Level-Up bekomme ich jetzt noch weniger Erfahrung pro Stunde als ja, vorher schon. Da habe ich vorher wahrscheinlich 125 noch was K gehabt, jetzt bin ich auf 124, ja, knapp drunter auf jeden Fall. Ne? Es ist ein hartes Leben auf jeden Fall hier oben, aber das Gold schmeckt natürlich. Ne? Das kann man auf jeden Fall nicht verachten. Ne? Ja, genauso gut hat ja auch der Greifendrache hier ein Cap. Ne? Wissen ja manche auch vielleicht nicht. Der Greif, der steigt halt auch im Wert. So, ne? Umso höher ihr im Level seid, ne? Umso mehr Gold bekommt ihr hier durch den Greifendrachen. Und ich glaube ab Stufe 600, ab 612 oder so, korrigiert mich, wenn ich falsch liege, ich glaube ab 612 es bringt der Greifendrache 10 Millionen Gold. Ich glaube ja. Ja. Und bei den Tränken ist es halt auch nicht anders so. Ne? Die Tränke, wenn man die verkauft, ne, die bringen halt auch bis zu 10 Millionen, weil ist halt alles gecapped. Ne? Edelsteine sind gecapped auf 10 Millionen irgendwann und die Tränke halt genauso. Deswegen sollte man sich auch die Früchte hier aufbewahren. Das erreicht man, glaube ich, ab, 632 oder so. Wenn ich mich jetzt nicht täusche. Aber ich glaube, ab dem Level, wenn man zum Beispiel hier so eine Frucht, ne, in den Kessel schmeißt, dann bekommt man ja einen Trank raus. 10 Früchte ist gleich ein Trank. Ne, und der bringt dann, keine Ahnung, mir jetzt momentan irgendwas um die, weiß ich nicht, 6, 7 Millionen oder so. Ich weiß es nicht ganz genau. Oder noch weniger, 5 vielleicht. Ich weiß es jetzt nicht. Ne? Und das richtet sich halt auch nach dem Level. Deswegen ist es ratsam, halt eben seine Früchte aufzusparen bis zu diesem Level. Ne? Um dann halt auch hier den maximalen Goldbonus dann eben mitzunehmen. Ja, gut. Wir gehen nochmal in den Kampf rein, hier gegen den arglistigen Abavuvu. Ne? Teilweise sehr gute Tries hier schon mit wieder am Start gewesen. Allerdings wollte er noch nicht nachgeben. Ne? Ist immer, also so die knappen Tries, die sind immer so auf 2 bis 3 Milliarden Leben, ne? Die sehen immer schon ziemlich gut aus, aber dann fehlt immer noch so der letzte Hit irgendwie, ne? Aber das wird auf jeden Fall. Ich glaube mal, ja, sowas, so eine Treffer sind auf jeden Fall nochmal immer wichtig, ne? Aber ich glaube, der wird dieses Jahr definitiv noch liegen. Wir haben noch 2 Monate Zeit, um den hier zur Strecke zu bringen. Bis dahin kommt ja, denke ich, auch nochmal ein Leggy-Dungeon raus, obwohl ich nicht vorhabe, nochmal mein Equipment zu verbessern, ne? Weil da spare ich ja, wie gesagt, momentan ein bisschen meine Kristalle zusammen. Trotzdem ist ja so ein legendärer Dungeon immer ein guter Damage-Boost, ne? Und ja, die Crits, die schmecken natürlich hier. Knappe 1,4, 1,5 Milliarden. Oh, das ist sogar mein bester Try. Das ist mein bester Try. WTF. Wir hatten fast den arglistigen Abavuvu hier in der Folge live down bekommen. Das ist mein bester Try gewesen. Ich sag noch so nebenbei, so immer in der Folge, hier während des Kampfes, ja, ach, der Hit, der war nochmal wichtig gewesen und ja, das war nochmal cool und hier nochmal ein Crit und da nochmal ein Crit, ne? Einfach den besten Try gegen den Abavuvu jetzt hier live im Video, ey, holy shit. Einfach auf 1 Milliarde Leben runter. Alter, da muss ich erstmal jetzt hier sacken lassen, ja, den Kampf speichern wir uns natürlich. Heftig, Alter, heftig. Da habe ich jetzt nicht mit gerechnet, muss ich sagen. Wo ist der? Der ist hier. Ja, mein bester Try davor war ja hier auf 2,9. Ja, die sind auch schon knapp gewesen, aber Alter. Guck mal, und vor allen Dingen meine Begleiter, Marquardt, Bertram und Kunigunde zusammen, schaffen ihn nicht mal richtig auf die Hälfte des Lebens runter zu knüppeln. Und ich ziehe ihn alleine schon die Hälfte des Lebens ab, ey. Boah. Oder fast die Hälfte so, ne? Das war ein verdammt guter Try gewesen. Ja, also, vielleicht nicht nur bis zum Ende, weiß ich nicht, bis zum Ende des Jahres ist er da und vielleicht auch schon bis zum Ende des Monats, mal schauen, ne? Danach kommt ja der Shakes. Krieger ist nochmal ein bisschen besser für mich, weil wir ja die Kunigunde haben, die kann dann wieder ausweichen, ist der Random-Faktor ein bisschen höher, das heißt, die Chance ist vielleicht ein bisschen besser gegeben. Ne, gegen Poseidon sind wir ja auch gut aufgestellt als Geschickgegner so, also von unserer Kunigunde aus, ne?
Aber das ist hier immer ein einziges Ausweichbattle, so, ne? Und ja, der ist nochmal spürbar stärker als jetzt zum Beispiel der Abawuwu. Nur können wir halt gegen den Dr. Abawuwu eben nicht ausweichen. Ja, das ist so das einzige Manko, was wir haben. Ansonsten, ja, weiß ich nicht. Vielleicht fällt Poseidon auch bis zum Ende des Jahres, aber ich glaube, ich probiere halt davor eher ja, nochmal im dunklen Doppelgänger-Dungeon ein bisschen was, weil ihr seht, da geht nicht so viel, auch wenn die Kunigunde hier keine Ahnung wie oft ausweicht, da ist noch nicht so viel machbar. Ich glaube, die müsste so, keine Ahnung, also ich müsste auf jeden Fall eine richtig gute Crit-Treffer-Kombo raushauen. Kunigunde müsste es 20 bis 25 Mal ausweichen und ja, dann merkt ihr selbst, sind die Chancen halt eben nicht ja, sehr groß. Gut, und ja, ich glaube, zum Ende des Videos können wir ja nochmal einen Kampf machen hier gegen Sir Webster. Mal schauen, wie es hier aussieht. Ja, einfach mal so ein Test-Try. Okay, 2 Crits ist immer kritisch. Ja, dann hat er schon fast gewonnen. Sind wir abgestiegen. Mal schauen, wie es in der internationalen Ehrenhalle aussieht. Da sind wir jetzt auf 78 momentan. Ja, wir stagnieren relativ gut, sag ich mal. Ne? Aber ja, ist auf jeden Fall okay. Ne? Ich kämpfe auf jeden Fall auch weiter, ne? Aber meine Konkurrenz auf dem Server ist halt auch relativ stark. Ne? Uff, ja. Und die Konkurrenz in der internationalen Ehrenhalle ist noch stärker. Ja, deswegen, ja, bin mal gespannt. Wo ist eigentlich hier der Dirafin? Ja, der ist hier auf Platz 44 jetzt momentan wieder. Ja, Grüße gehen raus an der Stelle, ne, mit seiner Aufholjagd. Magier, ne, wenn die kritten, dann ist halt vorbei. Ja, okay, gut. Aber das soll es dann auch erstmal für die heutige Folge wieder soweit gewesen sein. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung und einen Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.